Und herzlich willkommen zu einer brandneuen Folge Trouble in Terrorist Town mit eurem Manulu. Mit dabei ist der Saso. Hallo, Saso. Hallo! Der Rosti. Ciao zusammen. Der Neymay. Hallo zusammen. Anschu. Hallo zusammen. Der Sujoy. Hallo! Und Missing in Action schon der Spanky. Hallo, Spanky. Sag mal Hallo. Hallo. Wer ist das gewesen? Keine Ich Ahnung. sehe, aber jemand hat auf dich Ja, geschossen. da, Irgendwann ist Schuss gehört im Fall. da ist der Anschu gewesen. Ganz, du bist sowieso confirmed schon. Was, ich bin confirmed. Hat schon geheißen, Anschu, und dann ist es ruhig gewesen. Bringen sie um. Hey, voll geil, Aber hat's gefunden. Babys. Ah, das ist, du bist du das. Saso kommt zu mir. Voll geil, hat's Zombie-Babys. Nice. Zombie-Babys. Wow. Jo, die ist Half-Life da. Ich hab Bewegt sich Spanky auch gefunden, wirklich. ist tot. So. Geht's Ah ja, auch. du hast ihn auch gesehen, gut. So, da ist der Stunde. Lift. Wollen wir den Lift mal runter? Halt Ja, mal wenn du mit dem Lift deine Waffe raufkommst, ready, falls verschiesst jemand drinnen ist und auf uns schießen Ich hab gesagt, wenn du Nee. raufkommst, Ah, verschieß da ich ist dich. frei, gut. So. Gut. Ich komme nicht mehr. Oh, da ist unten jemand gesehen, da ist unten jemand gesehen. Ja, ich habe euch gesehen, davon waren. Hallo. Ich hab gesagt, ihr sollt nicht raufkommen. Ihr ignoriert sich, aber nicht garantieren. Es ist die Dete. Und du bist hurt. Ja. Ich Herz. Ich bin Oschi, du runtergefallen bist. worden. Von runtergerollt. Nein, mehr. Du hättest immer ein paar Waffen. Ich lebe noch, ja. Ich hab noch keinen einzigen So ist die Schuss. Anulu So schießt. ist die geht jetzt wieder runter. Ja, ich hau ab. Weil ich Irgendjemand ist gestorben. Hab gehört. Sterben. Jetzt Radio. Was ist das für eine Jazzmucke, die jetzt da läuft? Hört die nicht? Saso bei mir. Oh, ouch. Oh, du wirst geschossen. Von wo? Ich hab geschossen, um die Waffe Gott, jetzt bin ich noch mehr gehört. Die Leiter ist beschissen. Also der Anschuss ist confirmed, oder? Theoretisch schon, ja. Kann ich mal eine Faktisch noch Schusssalve regnen? Also nein, mehr. Ich würde probieren vorauszugehen, dass du weißt, falls jemand schießt einfach. Ja. Weil ich bin eh schon. Ich bin eh. Willst du nicht mit? Okay, gut. Ja. Hat der Detective sich ein Radar kaufen nächstes? Ich bin eh schon verletzt. Oh. Du hast einen Geheimgang aufgegangen und zugegangen. Ich hatte das gesehen. Gerade da unten dran, nein mehr. Future Ja, was der Knopf da macht? unten. Oh, da ist Hey. etwas abgegangen. Das ist Oh, Anulu! Oschi. Nein, ich bin Ich voll Idiot, Mann. Bis es doch gezeigt, dass das mein Trainer-Kollege ist. Oh mein Gott. Sorry, Anschu. Jetzt kann man es nicht verkneifen. Scheisse. Genau, bis es der anzeigt, dass das Anschu ist. Ich schau noch zu, Mann. Ja. Hey, hey, hey. Trader verschiessen Trader. Ja. Sehr gut. Mit bös Karma-Abzug. Das habe ich müssen feststellen. Das letzte Mal auf der Lego. Eben, ich wiederhole mich nochmal, kann der Detektiv sich ein Radar kaufen? Ja, schon. Es ist nicht eine Frage, gewesen, ob das ihm möglich ist, sondern. Gut, Anulu! Ja, nicht mehr gefunden. Doch nicht, ah. Da glaube ich einfach nicht. Du böser Bub, du. Ja. Ich helfe dir Sorry. noch. Nein, nein. Das war hart gewesen. Ja, der Anu ist Spezialist im Kollegen killen, weißt Das war jetzt wirklich brutal gewesen. Du. Letztes Mal ist ja dein Islam gelaufen, stimmt. du? Ja. Danke. Der Anulu, du. Hey, hey, hey. Aber wenigstens hat er geholfen beim Siu. Ja. Oh nein, ich muss so schnell wie möglich raus, wo die Texturen oder sind. Was für einem blöden Ort bin ich denn rausgekommen? Ich weiss nicht, wo ich bin im Fall, bin ich noch nie. Hey, aber wer hat mich beim Traitor Room gesehen? Ich. Dings. Ich habe Hast gerade gesehen, wie er zugegangen ist. Ja, hure Scheissleiter, Mann. Geh weg, Anschu. Hast du Angst, gell? Nino, Entschuldigung. Also, Baby. What the fuck? Wo hast jetzt du die Waffe her? Wieso nicht keine? Saso ist. Hilfe! Anschu, block mich, block mich, block mich! Ich bewege mich jetzt. Nicht, dass mich verschießt. Was? Der Name ist dort Anu. einfach rum. Anu, was schiessest du so im Zeug rum? Ich bin am Schiessen. Ich bin das Bänkeli am Jagen. Ich habe nicht einmal eine Waffe gefunden bis jetzt. Lauf, Bänki, lauf! Ah, ich will doch einfach nur eine Waffe haben. Wäh. Go, Spanky, go, Spanky, Gibt's da go, etwas da? Spanky. Wäh. Wieso läuft uns jetzt der Name nach bei unserem Spiel da? Ich weiß es nicht. Schon wieder. Ich habe immer noch keine einzige Waffe gefunden. Und, wer ist jetzt so? Da schon immer noch. Mann. Oh, geh weg, lass mich. Mach doch nicht alles kaputt! Ich suche Waffen! Kann der Haufen runterkumpen? Nein. Da geht's glaub ich nicht durch. Und Anschuh, verpiss dich. Hey, das ist so fies. Ich habe nicht einmal eine Waffe. Boah, leck, Da, das so, ist da, Schaden gegeben. Was ist jetzt passiert? Hat er das jetzt auch so Schaden gegeben? Nicht wirklich. Du bist weggespickt, habe ich gesehen. Leck du mir, ey! Das Scheiße. passiert. Hey! Das Mein passiert. Gott, wieso hören denn nicht auf uns? Ja, also, letzte aber Stunde hat schon niemand auf uns gelassen. Nach der und die ersten Runde wieder. Sekunde hat man gewusst, der Sasa ist es, wenn der Rudi hören. Ja. Nein, ich hab's schon gewusst, aber ja. Machen wir der Sasa eh. Ich habe wirklich nicht Aber eine Waffe niemand gefunden. Wo findet man auf dieser Karte Waffen? Hey, schaut einfach, dass ihr nicht in dem Bootsraum unterspawnt, wenn der Textur. Ich bin mir am Umschauen gesehen und dann kommt einfach der Sas und verschießt mich, ich gehe noch ins Wasser, kann ich gar nicht mehr machen. Schlimm ist die Welt. Schlimm. Jetzt habe ich plötzlich Textur. Handschuh, wenn ich eine Waffe gehabt hätte, hätte ich so verschossen. Hey. Ja, gell? Hey, Hast du das eben gewusst, wegen dem habe ich die einfach geblockt. Und da unten liegt auch keine Waffe. Alle selber umgebracht, Sasa. Ja. Holy shit, wo bin ich gelandet? Entschuldigung. Unschuldig. Entschuldigung, aber ich Ich kann bin in mich einer nicht bewegen. Falle gelandet, scheiße. Ich kann mich nicht bewegen. Nein, bist du tot? Siu? Irgendwo ist geschossen worden. Oi. Siu ist schon gestorben. Sich der Handschuh gesehen? Nein. Was? Nein. Nein, ich war wirklich in der Nähe gewesen. Ah, ich gekommen, ich bin auf dem Türmli ab. Ja, Dschihad-Bombe gehört. Auch nicht gegen Dschihad, aber irgendwie ist schon etwas. Irgendeine Granate. Hallo, Peng. Und was ist da? Ich habe meine Waffen ausprobiert. Zusammen. Da Wichser. Skrupellos. Skrupellos, der. Sehr Wow. schön. Sehr schön gesehen. Fast so wie mein Lauf vorhatte. Wenn du rauf willst, Anju. Naja. Ich habe ihn auch gerade raufgeschossen. Zu zweit auf dem Türmli oben, Mann. Ja, ich komm Und da oben, Die da Feigling. oben liegt im Fall ein Püppli. Da oben liegt Die ein Püppli, das Feigling. man kann aktivieren Ja, ich komme auf und mach Ist das Baby? Ja. Ich hab nicht einmal das ist geschnallt, dass ein alle tot sind, Mann. Scheiße. Ja, es ist schnell gegangen. Nein, das Das ist ist schnell super. wie So entspannend, ist so voll entspannend die Runde Danke. gewesen. Das war es lustig gewesen. Wird man eigentlich, wenn man da in den Lift reingeht und drunter Hey, wer schiesst da schon? Er Ja. muss ich eins über die Trübe hauen. Hey, hör auf schießen. Der Anu steht hinter mir. Der Anu ist hinter mir. Anju, Innocent. Ich bin Detektiv. Ist? Der Anu ist mit mir. Ah ja, er ist ja dran. Ich bin Detektiv. Stimmt. Hätte ich eigentlich müssen. Hey, wer schiesst da? Der ballert schon, hä? Ja, ich habe jetzt gerade getestet, ob der Anju etwas gemacht hat. Nein. Weil der Name ist gestorben und. Detektiv, hä? Ich bin mit dem Spanky unterwegs. Spanky zielt auf mich. Es ist Detektiv Anju, News es ist hat Anju. Ist jetzt Wie jemand wollte ich gestorben? das gewesen sein? Der Neyman Ich ist hätte es gestorben. längst können umlecken im Fall. Der Anju, du hast einen MP5, Name von Name sind ja gleiche Richtung bist gekommen. Du Anu, bist bleiben wir es. zusammen. Ja, wenn ich weg bin, ist der Spanky. Ja. Wir sind zusammen unterwegs. Ist echt da her? Ja, das sieht schon bei mir. Ja, hätte ich schon längstens zusammengebracht. Im Fall. Läuft er schon länger nach. Ah, okay. Wer hat jetzt Wer hat geschossen? geschossen? Aber der Anju, bitte, schieß Das es dann ab. Baby müssen ins Meer schießen. So. Unheimlich, wenn das da liegt. So, jetzt nochmal eins. Anlu kommt auf den Turm offen mit dem Spanky, hä? Ich bin Detektiv. Post ist auf dem Turm. Okay. Aber Wieso brennt's dort? Jungs, Wo brennt's? wo ist der Rosti? Da Ja. brennt die Zähne. Hey, ich hab nichts gemacht. Warum brennt's dort? Bist du Der da Anju rauf? explodiert jedes Mal, wenn ich sie töte. Ich kann sie gar nicht confirmen. Bang! Scheiße! Hey Osti, wo bist du an? Osti, wo bist du an? Shit, der Osti ist gestorben. Er lebt jetzt noch alles. Hey. Scheiße. So ein Shit. Kommst du mich holen? Oder muss ich dich holen? Ich glaube, ich komme dich holen. Kommst du mich holen? Hm. Bist du sicher? Wieso nicht? Weiß nicht, ich habe das Gefühl, du bewegst dich so nicht. Nein, ich bin ja innocent und du ja auch, oder? Ja, ich bin unschuldig. Aha. Der verdammte Licht! Ah, da. Aber das geile Deutsch! Der verdammte Licht! Der verdammte Licht. Genau, dann geht man einmal aus und muss nachladen. Fuck. Ja, Mach den Knopf da eigentlich. Bömpli. Mit dem Leuchtturm. Anju, bist du gewesen, oder? Ja, Aber wieso explodiert die Leiche die ganze Zeit? keine Ahnung, das ist auch eine Taktik. Aha. Du kaufst dir immer so einen Bullshit. Cheater, Cheater. Anul, Ja, weiss auch so, da Nulu alles runtergeladen. Danschu ist sehr explosiv halt. Mhm, ich habe gesagt, wenn ich mal abtrete, mit einem riesigen Kaboom. Und alle haben die Waffen geklaut. Das können alle bestätigen und Wer ist zuschauen. Verschwinder? Nee. Musst auch früher aufstehen, Spanky. 6 Uhr morgen. Preparing, preparing. Detective. Entschuldigung. Unschuldig. Anschu bei mir. Entschuldigung. Unschuldig auch, ja. Klar. Wo, oder? Ich habe den Detektiv Oh ja. gefunden. So, Ja, so. weisst das? Spanky, Brüder. Okay. Spanky. Nicht mehr ist bei mir. Oh. Nicht mehr macht irgendwie. Aber kommt Dran da. nicht unten. Frankie. Okay. Ja, Anu. Ah, mit dem Detektiv unterwegs. Gut, dann kann ich nebendurch. Wieso will er nebendurch? Er ist Trader. Nein, ich will eine Waffe. Das stört, weil er bei uns bleiben. Komm, jetzt habe ich eine Waffe. Hey, wer schießt da? Kann nur der Ursti sein, oder? Ich habe eine Leiche gefunden. Da kann ich direkt Aber Nein! Aus Mike. Boah, leck mir jetzt weit runtergeht. Da bleibt die Leiche, aber ich kann sie nicht Detektiv, gut. confirmen. Anu, du wieder. Irgendwie ist noch der Turm runtergefallen. Ich das jetzt schlau, das dritt rein. Der hat mich stehen, Mann. Wieso bist du so verletzt, Anschu? Eben, ich bin runtergefallen, ich wollte confirmen. Nein. Wer ist da oben? Der Rosti? Detective lebt noch. Nein, Spanky! Ich bin da oben. Der Rosti. Okay, Spanky Ja, ich bin da oben, aber ich. Ich ha nur eine Leiche, ich ha nur Waffen und Leichen gesehen runtergehen. Nein, ich bin keine Leiche. Oh. Ja, null habe ich confirmed. Ist jetzt aber Kate oder ist jetzt ab? Ah, null ist Rosti. Trader gewesen, oder wie? Nein. Nein. Die Anschu ist da unten und sie ist verletzt. Ja, Anschu. ich weiss. Ich habe gesagt, ich bin Wer runtergefallen. schießt, wer schießt? Ich schieß! Banky hat geschossen. Ich schieß! Auf die Anschu! Irgendjemand! Schiessest Wer du hat da mich, unten die du Leute alle getötet? Arsch? Nicht. Ja, nicht. Anschu! Keine Ahnung. Anschu! Die Anschu Was? ist es. Ich sag, dass die Anschu ist es. Oh, da schießt aber. Osti war! Osti! Los! Okay, der Osti. Gut. Was ist mit ihm? Ich hab eine schlechte Position irgendwie. Oh shit. Nein! Rosti! Was für ein Dreck, Mann! Wer ist jetzt Sind gewesen? wir gerade zusammen Rosti. gestorben? Ich weiß es nicht. Ja, Du hast mich ich abgeschossen. hab dann nämlich in die Grinde geschossen und irgendwie bin ich dann ins Wasser runtergefallen und somit verreckt. Du hast ins Fass geschossen und das Fass ist explodiert. Ah, oh Scheiße. Spanky, ich oben raus wollen und du hast unten gerade den Knopf gedrückt und dann ist der Lift gerade wieder nicht. Dann bin ich da runtergefallen. Die Hälfte hat sich selber umgebracht. Was für eine Runde. So ein Scheissdreck. Das Hast ist du mich jetzt probiert witzig gewesen. runterzuschupfen, nein, Ja. Du hast mich probiert runterzuschupfen. Ja, weil ich eh gewusst, dass es nicht funktioniert. Aber mit dir Ah. hätte ich zuletzt gerechnet, dass du bist. Ich habe Hure dreimal auf dich lang gezielt, habe gedacht, warte mal, bis ich das Vertrauen habe, und dann drehst du dich um und dann schießt du von hinten in den Hintern. Aber dummerweise bist du runtergefallen, das habe ich eigentlich nicht wollen. Spanky, hast du wahrscheinlich abgefetzt und reinschiessen. Ja, aber ich bin Unschuldig. aber sowieso tot Unschuldig, die Anschu ist vor mir mit einer mega Schrotflinte. Problem gewesen. Ich bin im Fall Detektiv. Das beunruhigt mich. Und wer ist der Rosti? Hey, die sind Hey! vor allem Trader. Hey! Da, wer hat? Anschu! Hey, die Anschu hat auf mich geschossen, Mann! Hey! Nein! Und jetzt ist sie da runtergekommen. Bist du jetzt tot? Der Siu-Chai ist es, der Siu ist es, ich hab ihm gerade zu. Nein, nein, stopp, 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 Augen stopp, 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 stopp. Gerade Ah, Nulu, zugeschaut. stopp, stopp, Hey. stopp. Stopp! Nein, jetzt ohne Einfach schon. Scheiß, confirmen jetzt ist. Ich kann nicht confirmen. Gottverdammt. Wenn jetzt der nicht Traitor ist. Ja, komm mit mir runter sonst, oder so, von mir aus. Also, ich bin mit dem Simon im Lift. Mit dem Simon im Lift. Er hat gerade einen abgeklaut. Gib mir jetzt noch die Chance. Ist er irgend. Wo er hat nicht auf mich geschossen, obwohl ich nur einen Crowbar in den Finger habe. Warte. Kann man den Lift wegschicken? Ich komme nicht hin. Wo seid ihr, Jungs? Ich habe da Ist hure Traitor. viele Leichen, Er ist Mann. er auch nicht. Er ist er auch Oh nicht. mein Er Gott. ist er auch nicht. Der andere haut auf mich rein, Mann. Ja, ich habe nur gesagt, dass der aufeinander knallt und du hast überlebt. Ja, jetzt das Theater, hey. Frank, du bist noch da. Ja, ich bin immer noch am Leben, ja. Aber da Ah, wo ist jetzt, der Simon? Ich habe da viele Leichen. Du hast viele Leichen. Detective ist tot. Osti. Nein, man ist gestorben. Ja, ist schon jemand da? Da liegt auch noch einer. Ja, da muss es da sein, Wir Spanker. drei sind es Ja. noch. Das kann nicht sein. Und, Ich weiss, ja, dass ich unschuldig bin. Ich bin mit dem Siu unterwegs. Siu hat den Traitor umgelassen. Ich hätte den Siu können töten. Denke ich. Du hast keine Ausrede. Wird langsam schwierig. Es kann ja sein, dass ein Traitor verschießt, oder? Ja, jetzt komm. Der hat ja aber jetzt den Anulu auch noch abgeschossen vorher. Der Sack! Der Sack! Der Sack, Mann! Wieso trifft wieder nicht? Aber siehst du, Spanky, es hat genützt, dass ich auf dich geschossen habe. Du, wieso schießt du einfach so auf mich, Mann? Einfach so! Alle, ey, ich hab das sogar auf, ich nehme das auf. Ich nehme das auf, hä? Geschmeckt, dass du bist. Und das ist auch eigentlich ein Stichwort, oder? Dass Ja. wir noch schnell sollten. Da ist wieder ein Folgepause. Merci vielmals fürs Zuschauen. Auf jeden Fall, ihr seid beim nächsten Mal auch wieder dabei. Tschüss zusammen. Ciao! Tschüss zusammen.